Man sagt, dass man spürt, wenn man den richtigen Partner an seiner Seite gefunden hat. Und der letzte Moment, wo mir das ganz, ganz besonders klar geworden ist, ist noch gar nicht so lange her. Und zwar als Dottie gestorben ist. Das war mein Lieblingshuhn. Und du hast die halbe Nacht mit mir gesessen und versucht, dieses Huhn am Leben zu halten. Und irgendwann saß ich auf dem Badezimmerboden mit diesem toten Huhn und habe bitterlich geweint. Und in dem Moment, als ich geweint habe, war völlig natürlich, das bin ich. Aber du hast neben mir gesessen und du warst so aufrichtig traurig. Und du hast mich in den Arm genommen und hast gesagt, ich komme morgen früher von der Arbeit und wir machen eine Beerdigung für sie und du kannst noch ein paar Worte sagen. Und du warst einfach so unfassbar empathisch und hast so mitgefühlt und warst selber so traurig, dass ich dachte, das ist genau der Mann, mit dem ich mein Leben verbringen sollte und möchte und will. Liebe Saskia, ich kann dir nicht versprechen, dass unser Leben immer einfach sein wird. Aber ich kann dir versprechen, dass ich immer an deiner Seite stehe und dich bei allem unterstützen werde. Ich kann dir nicht versprechen, dass wir immer einer Meinung sein werden. Aber ich kann dir versprechen, dass ich dir immer zuhören und dich ehren werde. Ich liebe das Gefühl, das ich habe, wenn wir zusammen sind. Ich liebe dich, weil du immer ehrlich zu mir bist und ich dir blind vertrauen kann. Ich liebe es, wie du mir den Augen rollst, wenn ich den Gefühl zwanzigsten Kosenamt für dich erfinde. Oder ganz simpel, ich liebe dich. Nun ist er also gekommen. Der große Tag dieser wunderbaren Liebesbekundung. Ihr zwei habt euch auf Anhieb sehr gut gefallen. Du liebe Saskia erzählst mit einem Lachen, dass du richtig gejubelt hättest innerlich, als du Mario gesehen hast. Auf dem Weg zum Frieseneck fragte dich Saskia eine Freundin, wie das Date denn so laufen würde. Und mein Herz schmutz wirklich dahin, als du gesagt hast, den, den werde ich mal heiraten. Ja, oftmals reicht halt ein einziger Mensch, um die Welt zum Leuchten zu bringen. So I should be ashamed. The only thing that tastes my breath away. Yes, you. So I should be ashamed. Ihr wisst, ihr könnt euch immer aufeinander verlassen. Und es ist etwas, worauf ihr beide besonders stolz sein könnt. Liebt euch von Herzen und seid füreinander da. Lachen und seid Herr Schmitt. Soありがとうございます. J.-Lachen und seid Praktischung nya Bege Bera typisch bebert Zw Internet J.-Lach Musik So I'll shield your strength The only thing that takes my breath away Is you The only thing that takes my breath away The only thing that takes my breath away The only thing that takes my breath away